Geschmack bestätigen. Also man schmeckt was. Da bin ich also nicht eingebildet. Einfach weil es dann mega warm ist. Oder wie? Ja, also es schmeckt nicht, aber auch vor allem halt, weil sich da Bakterien und Viren einfach wie verrückt vermehren können. Die Gefahr besteht eigentlich immer, sobald du eine offene Flasche hast und die rumstehen lässt, auch wenn da der Deckel drauf ist. Deshalb immer am besten innerhalb von 2 bis 3 Tagen trinken und auch am besten nicht direkt aus der Flasche, sondern ins Glas kippen. So, aber da kann man jetzt zum Beispiel also auch keinen Deckel drauf machen, oder was? Beim Glas, ja, das stimmt. Das Glas ist deswegen auch so der Keime-Endgegner, kann man sagen, weil da halt total easy Viren, Bakterien, Staub, Schmutz, alles, was so durch die Gegend fliegt, kommt da voll einfach rein. Deswegen wirklich, wenn ihr ein Glas Wasser habt, einfach so schnell wie möglich austrinken. Ey, da hätte ich ja gar nicht gedacht, muss ja echter Profi sein zum Wasser trinken. Aber bevor jetzt das Wasserglas niemals wegkippt oder irgendwie diese Wassersprudelflasche, die seit einer Woche rumsteht, irgendwie weghaut, absoluter Pro-Tipp, Pflanzen damit.
Dankeschön. Oh, alles gut. Kein Problem. Roland, kannst du so halten, bitte? Ja. Warte. Muss hier auf Tisch sein. Genau so. Ja. Ja, so dann Maler einbauen. Ne? Abi, hast du Nebelpistole? Nein. Gleich?
Adrian hat und Flash für uns ist da. Kann ich fragen, wie lange du dafür ungefähr brauchst? Für die? So rein aus Interesse, ja. Ja, 5 Stunden, 4 Stunden. Aber wieso machst du das jetzt umsonst? Nicht sonst, das ist meine Arbeit. Ja. Ach so, das ist deine Arbeitszeit. Ja, das ist meine Arbeitszeit. Aha.